Hörst du ein Halberhof? Du bist jetzt da im Abend, stoßen! Warum? Hörst du mal die Hände? Vielleicht hast du das? Hier, da geht der Ärsche kaum rein. Mach Scheiße! Ich bin gleich groß. Ich hab gedacht, du kannst gucken. Pass auf! Scheiße! Nein! Hörst du raus! Ich kicke nicht so fest. Du wirst schon mal mein Ding. Das ist immer noch die Hände drin. Nein! Hörn! Es geht nur ganz leicht. Und dann, sobald es angeht, hast du direkt. Hörn! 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 Hörn!